Hallo liebe Aquarellfreunde und herzlich willkommen zu unserem Sonderfilm heute hier in der Aquarellwerkstatt. Jetzt ist er da, der neue Aquarellkalender, und wie versprochen stelle ich ihn heute kurz vor. Jedes Jahr im Sommer in Schweden male ich den neuen Aquarellkalender für das kommende Jahr. Auch dieses Jahr habe ich in unserem Sommerhaus in Schweden alle 13 Bilder für den Kalender fertiggestellt. Im Aquarellkalender versammle ich immer die Motive, die mich über das laufende Jahr beschäftigt haben. Das können Motive sein, die ich auf einer meiner Malreisen entdeckt habe, oder vielleicht auch Bilder von kommenden Malreisen über Gegenden, auf die ich mich besonders freue. So ist es hier auch beim ersten Blatt, dem Deckblatt des Kalenders. Auf meiner Aquarellmalreise an den Gardasee im September 2023 freue ich mich schon so sehr, dass ich dieses Motiv Boote auf dem Gardasee schon einmal in den Kalender hineingemalt habe. Für den Januar habe ich eine Winterlandschaft gemalt. Ich bin tatsächlich auch gerne im Winter plein air draußen mit dem Malzeug unterwegs. Man kann bei wenig Außentemperatur noch mit Aquarellfarben draußen malen. Erst wenn die Temperatur wirklich unter Null fällt, wird es mit den Aquarellfarben und dem Wasser darin natürlich etwas schwieriger. Beim Malen von Winterlandschaften kommt es natürlich darauf an, relativ viel Papierweiß stehen zu lassen, denn den weißen Schnee malen wir im Aquarell nicht. Die Kontraste der Blau- und Brauntöne gegen das Papierweiß gesetzt, auch manchmal mit relativ dunklen Farben, finde ich besonders spannend bei solch einem Motiv. Seit nunmehr 25 Jahren lebe ich in Kiel in Norddeutschland direkt am Wasser. Ich bin an Nord- und Ostsee sehr gerne mit meinem Skizzenbuch unterwegs, auch im Winter durchaus, wie zum Beispiel hier in St. Peter-Ording. Wenn es richtig stürmisch ist, haben wir auch bei uns an der Ostseeküste ziemlich hohe Wellen. Zu diesem Bild hat mich allerdings eine Reise nach Samos im Oktober diesen Jahres inspiriert. Hier habe ich im Oktober alles für eine Malreise im April 2023 recherchiert und war im Oktober in der Ägäis sogar noch baden. Traumhaft die schönen und großen Wellen am Strand von Samos. Hier also dann dieses Wellenbild auch bei mir im Kalender. Für das Märzblatt habe ich ein sehr persönliches Bild ausgewählt. Dies ist eine Porträtstudie zweier sehr lieber Menschen aus meiner engeren Familie. Unser Sommerhaus in Schweden befindet sich in einer recht ländlichen Lage und es gibt drumherum auch einige Bauernhöfe. Daher wollte ich dieses Mal im Kalender auch gern ein Blatt mit Hühnern haben. Dieses Kalenderblatt mit seinen Farbkontrasten und den schönen Farbspielereien zwischen Braun und Türkis hat mir besonders viel Spaß gemacht. Im Film hier auf dem Kanal in der letzten Woche habe ich ja einen kleinen Ausschnitt aus diesem Blatt schon gemalt und ich habe auf Instagram und Facebook schon sehr viele Bilder von euch gesehen. Ihr habt es nachgemalt und es hat wirklich bei euch auch sehr gut geklappt und funktioniert. Super Bilder habe ich da gesehen. Westerhever ist, so wie St. Peter-Ording auch, ein sehr beliebtes Ausflugsziel für uns, wenn wir mal an die Nordsee fahren. Der malerische Leuchtturm von Westerhever inmitten der Salzwiesen ist zu jeder Jahreszeit ein wunderbares Motiv. Ich habe hier noch ein paar Schafe mit hineingenommen, weil auch sie sehr typisch für diese Gegend in Nordfriesland sind. Blumen male ich ja eher selten, aber im Kalender 2023 wollte ich doch gerne ein Blumenmotiv mit dabei haben. Weiße Blumen finde ich besonders faszinierend. In Verbindung mit der Negativmalerei kann man hier im Aquarell die allergrößten Effekte erzielen. Es kommt also darauf an, mit kräftigen dunklen Farben um die weißen Formen herumzumalen und sie dadurch zum Strahlen zu bringen. Dieses Motiv habe ich auf einem Spaziergang auf meiner Lieblings-Shergards-Insel in der Nähe unseres Häuschens in Schweden entdeckt. Auf dem Juliblatt findet sich auch ein schwedisches Motiv. Momo Spakeri ist eine kleine Pension mit einem angeschlossenen Café direkt gegenüber von meinem Kursraum in Schweden. Ich veranstalte ja jeden Sommer einen Malkurs in Schweden und dieses Motiv haben wir im letzten Jahr direkt vor Ort skizziert. Das Augustblatt ist für mich eine sehr schöne Erinnerung an eine Malreise in diesem Jahr. 2 Malkurse durfte ich geben im Berchtesgadener Land und die Berge waren für mich ganz besonders faszinierend.
Vor allem die Farbigkeit, dieses unglaubliche Türkis des klaren Wassers des Königsees und natürlich die grandiosen Formen der Berge haben mich zu einigen Aquarellbildern inspiriert. Hier im Kalender sehen wir die kleine Wallfahrtskirche St. Bartholomä im Königssee mit dem dahinter aufragenden Watzmann. Das Septemberblatt ist wieder in der Technik Aquarell ganz anders gemalt. Dies ist die Technik von dunkel nach hell, das heißt, in diesem Fall werden zunächst alle dunklen Bereiche des Bildes gemalt und dann wird hell mit den hellen Farben darüber lasiert. Dies ist ein Bild aus der Serie Ebba Måla, die ich schon im letzten Jahr gemalt habe. Ebba Måla ist ein altes Eisenmuseum in der Nähe unseres Häuschens in Schweden. Ihr erinnert euch vielleicht an die Bilder letztes Jahr bei der Kalendervorstellung, die ich von Ebba Måla, dem alten Eisenmuseum in der Nähe unseres Häuschens in Schweden, gezeigt habe. Ein Besuch hier in diesem fantastischen Museum hatte mich zu einer Serie von Aquarellen inspiriert. Hier noch einmal ein Blick in die Maschinenhalle mit den teilweise noch funktionstüchtigen Gerätschaften. Für mich immer wieder eine Zeitreise, die mich zum Malen sehr inspiriert. Im vergangenen Jahr war ich zum Malen häufig in Lauenburg, teilweise mit der Künstlergruppe Roter Hahn, mit meinen sehr geschätzten Kolleginnen Anke Gruß und Julia Pasinski. Im Moment läuft in Lauenburg im Elbe-Schifffahrtsmuseum auch eine Ausstellung unserer plein air entstandenen Bilder. Dieses Kalenderblatt, wir sind inzwischen im Oktober, heißt Abendstimmung an der Elbe. Ich habe hier versucht, die magische Lichtstimmung abends an der Elbe einzufangen mit dem leicht dunstigen Farbverlauf zwischen Himmel und Wasserfläche und den sanften Grün und Blau changierenden Farben im Vordergrund. Dass Aquarell auch dunkel geht, das ist oft Thema in meinen Kursen. Ich finde es sehr wichtig, klarzumachen, dass das Aquarell nicht immer in diesem hellen und sanften Tonwertbereich verharren muss, sondern dass im Aquarell quasi alles möglich ist. Deshalb hier ein Kalenderblatt mit sehr kräftigen und dunklen Farben und auch mein immer wiederkehrendes Thema Porträt ist hier in dem Porträt des alten Mannes, der ganz gemütlich im Café seine Zeitung liest, noch einmal aufgegriffen. Das Dezemberblatt ist ein wenig älter, es ist schon im vorletzten Jahr entstanden auf einer Malreise im Harz. Ein kleiner Gartenpavillon, ganz schlicht eingerichtet und diese klare Lichtführung durch das Fenster haben mich zu diesem Bild angeregt. Wie ihr seht, habe ich die Farbigkeit im Bild deutlich verändert. Manchmal braucht man bei der Komposition eines Bildes relativ lange, um Farben, Kontraste, Tonwerte, manchmal auch Verschiebung von Objekten oder Weglassen von Dingen so zu organisieren, dass es dem eigenen Anspruch an das fertige Bild auch gerecht wird. Diese Arbeit, bevor man überhaupt anfängt zu malen, macht ungefähr, meiner Meinung nach, rund 80% der Arbeit am Bild überhaupt aus. Wenn der Plan gut durchdacht ist, kann man relativ schnell und zügig das Aquarell dann auch umsetzen. Und letztendlich ist das Ausarbeiten dieser künstlerischen Idee der eigentlich spannende und wichtige Prozess zur Entstehung eines Bildes. Ich hoffe, die künstlerische Reise durch mein malerisches Jahr hat euch Freude gemacht. Ihr könnt diesen Kalender sehr gerne bestellen. Ich verlinke euch die entsprechende Seite unter dem Video. Auch auf meiner Website www.diesaquarellwerkstatt.de gibt es einen Link zum Bestellen des Kalenders. Wir versenden ihn gerne per Post. Die Auflage ist limitiert auf 230 Stück. Es sind noch ein paar mehr da als auf diesem Stapel jetzt hier, aber wer sicher gehen will, dass er auch einen bekommt, sollte nicht mehr allzu lange warten. Vielen Dank fürs Zuschauen diesmal und ich sage Tschüss, bis zum nächsten Mal.